Ein kleines Neujahrsgedicht zum Mitreimen. Ich schicke dir diesen Neujahrskurs, er geht auf seine Reise. Und ich muss sagen, dieses Jahr, das war so richtig, außergewöhnlich. Das neue Jahr wird besser sein, wir wollen's nicht gleich hassen. Auf Regen folgt oft Sonnenschein, drauf kannst du einen. Heben, gesundes neues Jahr.